Gefangen. Prosagedicht von Lisa Baumfeld. Die vier Zimmerwände schienen todgrau vom gleichgültigen Lichte draußen und von den vielen gleichgültigen Stunden, die träge darin umherschlichen, schläfrig, gedankenlos, todgrau. Nur manchmal des Abends erwachten die Geister darin und sangen. In dem Zimmer war eine Menschenseele gefangen. Sie dämmerte dahin, weil sie gelähmt war von der schläfrigen Grauheit ringsum und von der großen Selbstverständlichkeit aller Dinge und von ihres Daseins großem, großem Gemeinplatz. Schwermütig starrte sie in den grauen Sonntag hinein und in die vielen Sonntage, die dahinter lagen, ebenso grau und selbstverständlich. Eigentlich waren es nur die Leichen lebendiger Tage, und die gefangene Menschenseele musste sich durchwinden, jedes Jahr ihres Daseins, durch 365 Leichen. Mittagmahl, Abendmahl, rote Kleider, blaue Kleider, dumpfe kleine Sorgen, die wie Zahnschmerz nagten und doch dumpf waren und trostlos klein. Ewig gleiches Geschehen, ewig gleiche Gespräche, rote Kleider, blaue Kleider, ein Menschenleben. Und dennoch verdurstete diese Seele nach einem Strom von Schönheit und war jung und hatte ihr Anrecht auf Luft und Sonne. Des Abends erwachten die Geister und sangen, weißt du, damals, auf der goldig-grünen Wiese, wo der Tag so blond war, und in den Lüften wehte Heuduft und wehte die Reinheit deiner 16 Jahre, und du warst jung und hast lustig gelacht mit anderen jungen, freudigen Menschen, weißt du, damals, wo der Tag so blond war. Und die Geister kicherten leise und sangen, weißt du noch, die Winterabende, die dir wie Seide durch die Nerven knisterten und lauter Wohllaut waren. Es schwebte von Duftwolken in allen Räumen und schimmerte in blassen Farben auf. Lichtgrünes Verveinparfum und braungoldenes Chypre-Aroma und rotbrennender Duft von Heliotropen. Und der Hauch von Menschenschönheit und Schleifen und Musik. Und du warst Weib damals, denn jene Stunden haben dich erweckt in deiner reifen Schönheit, in deiner süßen Weibesgnade. Deine Hände waren weiß von den vielen durchgeweinten Nächten, aber dein Lächeln war süße Weibesgnade, weißt du noch? Und die höhnischen Geister kicherten und sangen, weißt du noch, liebe Seele, weißt du noch den toten Mann, den Lieben, den Begreifenden? Wenn du fiebernd warst und schwindlig von dem schwarzen Abgrund, wie er die Hand auf deine Augen legte und einmal, so singen und lügen die quälenden Geister. Die gefangene Seele aber würgt es schmerzhaft zusammen, dass all die Geister lügen und dass es die Geister sind von allen blonden, nie erlebten Tagen, die Geister eines ungelebten Lebens. Schwermütig starrte sie in die schläfrige Grauheit.